Fünfte Spieltag, Samstag, 17. Oktober, 14 Uhr, Stadion Grunewalter Straße, Bayern, 2 gegen 1. FC K, 0 zu 0. Ron Robin Hoffmann, Milan Stabil, Alexander Lovins, Yami Lovine, Dennis Winder, Thiago Renates, Timo Grin, Aguilo Stileach, Leon Kaku, Jan Vita, Joshua Zickze, jetzt kommt er, der FC K. Afto Spahik, Kevin Kraus, Adam Hasek, Dominic Schott, Marlon Ritter, Kenny Rodondo, Tim Ritter, Carlo Signiker, Mohamed Morbeth, Marvin Guri, Daniel Hans Lig. 11 Uhr 1